Fünf Patronen. Blanke Verschwendung. Granatenwerfer. Okay, Leit, bisher hab ich grad onen Schlüssel gefunden. Der fängt gleich in den Tod. Hey, Brüderlein, wie schaut's aus? Gut, das is. Geh doch. Und, tötet dich, oder was? Jetzt hätt mer den Weg schon. War guter Plan. Ja, hock doch hier. Der findet nix. Bei der flotte Bengel. Hey, du Bengel, geh doch. Fünf Granaten. Schredder. Oh Gott. Ja gut. Den Level hab ich damals schon nicht mehr. Aber der gefällt mir immer noch nicht. Und ich will ja nicht wissen. Tot is tot. Schredder. Wir schreddern. Geh doch. Schredder. So, ein bisschen orientieren. Kemmer bin ich von da, oder? Ja gut, es gibt grad einen Weg. Der Mann gibt die groß aus. Ja gut, da brauchst du mal zwei Kugeln, gell? Wie so ein depperten Käfer. Und bitte du. Bei dem Portal. Lade mehr. Moin, Jumpraumer. Sei gegrüßt, Vurok. Wie kann ich dir helfen? Ja, Chefin, du kennst mich. Zusätzliche Munition. Bin doch kugelgeil. Und dann bin ich fort. Ja, pass auf. Eine Feder gibt's auch noch zu finden, gell? Im Buch. Da geht's weiter. Aha. Ja gut, heftig. So, ich hoffe grad, dass ich nicht wieder was verpasst hab. Wieder Höhle der blinden Jäger. Hau ab doch. Unten steht doch. Was ist denn da drum? Der Minenwerfer? Spielstand gespeichert. Hey Friends, seid ihr bereit? Pack die Granaten aus. Wo mein Key? Grad die Frage is, wo mach ich jetzt? Ja gut, dann muss ich die Schutzschild deaktivieren. Aber wie mach ich das? Spielstand gespeichert. Gibt irgendwas zum Zerballern? Oder meinst du, oh Gott, wenn ich rumspringe? Spielstand gespeichert. Ja, Chefin. Ich speichere gern. Die Speicherleidenschaft. Alter, das Klumpi. Ja, und defekt. Der geht auch mal, weil Zeit ist. Schutzschild gesenkt. Und das Ding ist fort. So, wir müssen zumindest nicht dafür, oder? Aber du, Affe. Pass auf, Portal. Da kriegt er höchstwahrscheinlich entweder die Teil der Nuke-Waffen oder kann er die Feder abgeben. Oder nix. Da geht's wieder noch drum. Pass auf, Stand der Lage. Ein Key. Oh, da drin hab ich noch gar nix. Drei Embryonen. Die muss ich jetzt mal auftreiben. Das ist ein Schwein. Ja gut, Sprenggeschosse, gell? Die, wenn du immer 100 hast, dann schluckt die gar nicht mehr. Wer schießt da? Da geht wieder durch. Wo geht der durch? Ich wollte nach unten. Und was hat dir gefallen? Jawohl. Pass auf, Granaten. UFM-Werfer. Da unten Deppen. Spielstand gespeichert. Ja gut, ich wollt en bissje obe rin. Damit die Leit dat fleischen können. Wer war das? So, pass auf, wo bin ich? Moment, da reimen mer mit ab. Der zweite Key. Warp-Portal aktiviert. Das Warp-Portal. Scheiße. Wo war das nochmal? Spielstand gespeichert. Bedeutet, ich muss nochmal um, oder? Warp-Portal, ich komme. Da bin ich dann. Da rein. Okay, Buam. Genug Waffen. Maul. Do diskutier ich gar net. Was passiert? Wer schießt? Steckt da nur. Spielstand gespeichert. Pass auf, der wartet jetzt. Du bist schön. Ja, da is nix. Also, wart einmal. Da, der Renner. Ja, Baby. Da sprudelt Blut. Da lass dich sprudeln. Und? Was raddelt der mir ab? Bleib die Bresten, du. Ein bissel unverschämt. Aber die haben die Bresten meistens an sich, gell? Also unverschämt sind. Voll. Nur ein blutiger Preis. Das ist ein guter Preis. Hey man, wo ist noch hier? Raus damit. Pass auf, da war ein bissel komplizierter. Aber wir haben's. Du hast einen Teil des Partikelbeschleunigers gefunden. Pass auf, da fehlt mir noch. Fünf Teile hab ich. Einer noch. So, da muss ich jetzt wieder oben rundum, oder? Tät ich sagen. Damit du wieder umkommst. Volle Gesundheit. Wer will dir? Granaten, net das? Kann logisch nicht liegen. So, da muss ich jetzt. Da komm ich wieder raus. Da war der Key. Ja gut, das is deine. Das is der Weg. Und, hat er wen gefunden? Schon, oder? Der Weg in die Hölle.